Johann Wolfgang von Goethe Erlkönig Bereitet so spät durch Nacht und Wind Es ist der Vater mit seinem Kind Er hat den Knaben wohl in dem Arm Er fasst ihn sicher, er hält ihn warm Mein Sohn, was birgst du so bang dein Gesicht? Siehst, Vater, du den Erlkönig nicht Den Erlkönig mit Kron und Schweif Mein Sohn, es ist ein Nebelstreif Du liebes Kind, komm, spiel mit mir Gar schöne Spiele spiel ich mit dir Manch bunte Blumen sind an dem Strand Meine Mutter hat manch gülden Gewand Mein Vater, mein Vater, und hörst du nicht Was Erlkönig mir leise verspricht? Sei ruhig Bleibe ruhig, mein Kind In dürren Blättern säuselt der Wind Willst, feiner Knabe, du mit mir gehen? Meine Töchter sollen dich warten, schön Meine Töchter führen den nächtlichen Rhein Und wiegen und tanzen und singen dich ein Mein Vater, mein Vater, und siehst du nicht dort Erlkönigstöchter? Am düstern Ort, mein Sohn, mein Sohn, ich seh's genau Es scheinen die alten Weiden so grau Ich liebe dich, mich reizt deine schöne Gestalt Und bist du nicht willig, so brauch ich Gewalt Mein Vater, mein Vater, jetzt fasst er mich an Erlkönig, hat mir Leids getan Dem Vater Grausetz, er reitet geschwind Er hält in den Armen das ächzende Kind Er reicht den Hof mit Mühe und Not In seinen Armen das Kind war tot Er reicht den Hof mit Mühe und Not In den Hof mit Mühe und Not In den Hof mit Mühe